Fotos Ei. Rotkäppchen. Weißt du, warum ich so große Augen habe? Damit ich dich besser sehen kann. Ei, Rothäulchen. Weißt du, warum ich so große Ohren habe? Damit ich dich besser hören kann. Rotkäppchen. Ich habe so große Hände, dass ich dich besser packen kann. Ich habe so ein großes Maul, dass ich dich besser fressen kann.